Such einfach die Schlüssel. Jo. Jo, Mann. Wo willst du hin? Die Party fängt doch gerade erst an. Ich bring nur die Taschen ins Auto, Mann. Möchte jemand Tee? Nein, ich möchte nichts. Wir fahren gleich. Wirklich? Wieso? Stimmt irgendwas nicht? Rose? Sein Hund ist sehr krank geworden und er muss gleich morgen früh zum Tierarzt. Oh. Sehr krank. Ja. Oh, wie furchtbar. Rose, die Schlüssel. Ich suche noch. Rose? Was ist Ihre Bestimmung, Chris? Was? Im Leben. Was ist Ihre Bestimmung? Gerade ist es, diese Schlüssel zu finden, ja? Ha. Feuer. Ein Spiegelbild unserer eigenen Sterblichkeit. Wir werden geboren, wir atmen und wir sterben. Rose? Ich finde sie nicht. Selbst die Sonne stirbt eines Tages. Doch wir sind göttlich. Wir sind die Götter gefangenen Kokons. Rose. Ich weiß nicht, wo Sie sind. Rose? Rose! Rose, gib mir die Schlüssel! Rose, gib mir die Schlüssel. Rose, jetzt! Jetzt! Die Schlüssel! Hey. Vorsichtig, Bro. Was sollte das? Das war doch nichts. Was ist denn hier los? Wo sind die Schlüssel, Rose? Du weißt, dass du sie nicht bekommst, Babe. Komm schon. Oho, Scheiße! Ist er verletzt? Hast du gesehen, wie er gefallen? Ja, natürlich. Jeremy, nimm bitte seine Beine. Bring ihn runter. Dean, hilf ihm. Ich schaff das alleine. Nein, schaffst du nicht. Du hast schon genug Schaden bei ihm angerichtet. Okay, Scheiße. Scheiße. Alles klar. Bereit? Passt auf seinen Kopf auf. Bitte. Jetzt. Du wirst ihn fallen lassen. Nein, werd ich nicht. Aber ein wenig Vertrauen. Okay, das war meine Schuld. Ich war meine Schuld.